Eben war eins von mir. Ich spiele irisch und schottische Musik aus den letzten 100 Jahren und die sind das, was mir so Spaß macht. Das nächste Lied ist ein etwa, kann man sagen, 80 bis 100 Jahre altes Lied aus Irland. Handelt von einem Mann, der heißt Young Man of the Hill, der hat die reichen Engländer, die Irland besetzt hielten, ausgeraumt und hat das Geld den Armen gegeben. So eine Art Robin Hood, den es tatsächlich gegeben hat. Und die Engländer haben Sir Oliver Cromwell nach Irland geschickt, um diesem Young Man of the Hill den Gar auszumachen. Und wie wir in so etwas sehen, hört ihr im nächsten Lied. Musik Have you ever walked alone in some hills and hit a girly spring? Seen a raven like a sleigh, a ball of winch that scape? To all of the parable heather and hear the westward crier, To know that's where the rapperin's name. Musik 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 Dankeschön.